Heute mal wieder 2 Produkte aus meinem Outdoor-Sortiment. Wer kennt das Problem nicht? Man ist irgendwo, wo man kein Lagerfeuer machen darf, möchte aber eine gemütliche Stimmung am Abend haben. Lösung: das Lagerfeuer für Arme. Für diese Lösung habe ich 2 Gaslampen, welche ich heute euch mal vorstellen möchte. Und zwar einmal eine mit Glühsack und einmal eine ohne Glühsack. Sieht eher aus wie eine Kerze. Gibt es beide bei AliExpress. Kostet 20 Euro, kostet 15 Euro. Wie gesagt, man muss hier regelmäßig die Glühsäcke nachkaufen. Beide werden geliefert in einer Plastikverpackung. Bei der ist es etwas komplizierter, dadurch, dass man diesen Sack wechseln muss. Ich werde es euch mal ganz kurz vorführen. Man beschädigt halt manchmal etwas das Glas. Dafür ist das Bild sehr schön. So sieht die ohne Glühsack aus. Also, so sieht er aus. Dann ziehen wir das Säckchen darüber. Ist immer ein bisschen fummelig. Gucken wir uns nachher den Sachverhalt mal an, wie es am Dunkeln aussieht. Welches ein schöneres, helleres Licht macht. Bessere Stimmung. Die Säcke kosten bei AliExpress ungefähr 5 Euro, 10 Stück. Je nachdem. Die Bänder könnte man jetzt abschneiden. Säckchen ist drauf. Dann das Glas. Ich habe es hier schon irgendwo mal ein bisschen beschädigt. Also man muss das ein bisschen vorsichtig machen. Also wichtig ist halt, dass der Piezo-Zünder hier an der Seite frei ist. Dass die Nummer nachher funktioniert. Betrieben werden sie halt alle mit einer Gaskartusche. Ich stelle die nachher beide im Dunkeln mal nebeneinander, dann gucken wir uns das mal an. Dann machen wir das hier mal wieder rüber. So. Eingehangen. So war es jetzt. Wäre sie vollständig. Jetzt hier rauf und feuerfrei. Das machen wir nachher im Dunkeln. Ich wollte jetzt nur mal das vorstellen. Wie gesagt, bei dieser Lampe ist hier noch bei ein Hänger. Dann könnte man den hier oben reinmachen, verdrehen ein bisschen. Dann könnte man die Lampe mit der Gaskartusche auch irgendwo hinhängen, damit man ein besseres Licht hat. So, die Sonne haben wir ausgeschaltet. Wir fangen mal mit der ersten Gaslampe an und entzünden die. Glaskörper ab, Gas auf, Feuerzeug, dann Glaskörper wieder rüber. Machen wir Licht aus. Und durch Drehen kann man die Flamme variieren. Machen wir mal so. In die Beiseite. Und fangen wir mit dem zweiten an. Den neuen Sack haben wir rüber gemacht. Gas strömt. Piezo funktioniert nicht, okay. Wir zünden es mit dem Feuerzeug. Okay, es brennt. Jetzt muss der Sack langsam anfangen zu glühen. Wir drehen immer weiter runter, bis er jetzt richtig anfängt. Hoffentlich. Also man sieht schon, dass der Aufwand mit der deutlich geringer ist. Aber wenn der Sack erstmal richtig glüht, sie eigentlich auch gutes Licht macht. Hier sieht man jetzt, wie der Sack anfängt zu glühen. Also mein klarer Favorit ist diese. Man muss diesen Glühsack nicht wechseln, es ist leichter zu entzünden. Man hat nicht das Problem mit dem Wechseln. Also, und sie ist leichter. Klarer Favorit. Diese. Wobei sie jetzt langsam anfängt und sie dann auch ordentliches Licht macht. Die Glühsäcke kann man auch wirklich regelmäßig wechseln. Also einmal angefasst, wenn sie heiß waren oder gegenkommen, braucht man einen neuen.
Aber jetzt hat sie eigentlich langsam ein schönes Bild. Ich werde in Zukunft nochmal testen, wie viel die pro Stunde Gas verbrauchen. Das ist vielleicht noch interessant. Hier ist halt wichtig, dass die Flamme oben nicht rüber steht. Klein, Max, ideal. Jetzt wird's hier. Gemütlicher sieht die aus und kommt wahrscheinlich mit Lagerfeuer näher optisch. In diesem Fall hatte ich alle Produkte bei AliExpress bestellt. Die Links wieder in der Beschreibung. Lasst ein Like da, abonniert mich. Viel Spaß.